Hopsehäschen, hüpfen los. Ein Hopsehäschen springt rauf und fällt wieder runter. Ein Hopsehäschen ist lustig und dann nicht mehr munter. Ein Hopsehäschen ist schmutzig, jetzt wieder rein. Ein Hopsehäschen ist nett, aber manchmal gemein. Ein Hopsehäschen schiebt hinten. Fünf ziehen vorn am Bein. Ein Hopsehäschen hat Hunger. Nun passt nichts mehr rein. Ein Hopsehäschen hat's heilig. Das andere hat Zeit. Ein Hopsehäschen kann's alleine. Dies ist bestimmt bald soweit. Die Hopsehäschen spielen, nur manchmal gibt's Krach. Sie hüpfen am Tag und schnarchen bei Nacht.